Hallo, willkomme z'ruck do bi eusem Let's Play Slap and Beans mit dem Howie. Hallo, sag mal hallo. Hallo, ihr armen Schlucker. Genau, der dort. Und mir, Fatzki. Und wer wird da genau? Er sagt bloß, du kennst den legendären Bender Bieger Rodriguez Cruz nicht. Aus Futurama. Ich hasse ein paar. Kennst du nicht? Ja, ich hasse sie. Das war die Episode, wo Bender seinen Körper verkauft hat. Okay. Hat Ich so glaub, viel vor Geld erst vor verdient, hat kurzem er gesehen, alle aber nein. begrüßt. Hallo, ihr armen Schlucker. Okay. Da wollen wir Ja. da grad weitermachen. Weitermachen. Ah, steht hier, wir sind jetzt auf der Autobahn. Oder wollen wir noch mal das Rennen machen? Ums Verrecken, das ist ja so toll gewesen. Ja, also, ich weiß ja, am Schluss bei dir, du bist ja voll in die falsche Kurve gegangen, oder? Ja, am Schluss noch grad voll verkackt. Ja, also ich weiß auch nicht, was ist bei mir auch passiert. Plötzlich war einfach die Steuerung umgekehrt. Ich weiß nicht mal wieso. Aber gut, Autobahn, wir kommen. Und ich bin wieder weiter in Bud Spencer. Ja. Okay, wie steuern wir? Bis jetzt noch gar nicht. Oh, Vollgas. Ah, los, Gib Vollgas. Vollgas. Ah, muss ich steuern? Keine Ahnung, bei mir steht jetzt Vollgas, aber passiert nicht. Ich glaub, du musst. Vollgas. Gib Gas, Junge! Druck auf die Ups. Hupe! Die Hupekeule. Sorry! Kann ich irgendwie hupen? Nee, aber Hoppla. sprechen. Hey! Jetzt hör schon auf! Ihr müsst einfach abhauen. Ich hab Vorfahrt. Ah, warte mal, muss ich? Ah, ich muss hupen. Ach so. Ah, das hupt doch mal. Oder Was war ist das A? denn jetzt? Mach's nochmal. Noch nicht. Warte schön. Oh, Schub, Oh, okay. jetzt kriegen wir Tempo. So, komm mal hier vorbei. Entschuldigung, tut, tut, Platz für mich. Hey, ganz schön wenig Verkehr eigentlich dafür, dass hier eine Autobahn ist, oder? Ja. Also wenn ich das jetzt so einen alten amerikanischen Film anschaue, dass es da immer mehr Autos als auf Straße ist. Irgendetwas ist zu einfach gerade, ja. Aber das ist Irgendwie vielleicht grad dabei. zu langweilig. Oh, Schub gibt darf ich nur noch einmal geben. Ja, ich gebe gerade mal kurz Schub. Schub kannst du auch noch geben. Ja, Schub ist auch vorbei jetzt. Na, komm schon, vorbei. Ah, lieber Gott, Mist. wenn du jemanden retten kannst. Ja, also wenn du weißt, dass du es besser kannst. Aha. Und was sind eigentlich die anderen Tasten dort? Ah. Go, go, go. Ups. Da sind sie. Wir haben sie gefunden. Hey, ich habe noch einen Erfolg bekommen. Ich habe... Oh, oh. Aber muss ich jetzt hier überholen? Wahrscheinlich sowas. Aufgepasst. Upsala. Tschu. Hey, wer versucht mich abzudrängen, die Sau? Hey, der Motorradfahrer hat's aber nicht umgehauen. Nein, stabil, stabil. Was muss ich jetzt Schub. machen? Einfach überholen? Oh. Ah, den habe ich jetzt gar nicht gesehen. Mist, er kommt uns wahrscheinlich. Na. Mist. Hä? Hey, was ist jetzt passiert? Ups. Sind wir rausgeplumpst? Ja, ich glaube, ich habe gerade den angedrückt, wo gerade das aufgeploppt ist. Okay, gut. Kleinen Moment. Ja. Hä? Bist du drin? Nein. Jetzt machst du mit Computer. Oh. Zurück ins Menü. Ich kann noch Also, am Trinken gewesen, sorry. So, okay, jetzt. bist du bereit? Ich bin bereit. Okay, also das ist jetzt mal wirklich ein Start hier nach Mars, hä? Ja. Muss Was man mussten wir am Schluss machen? überholen, Einfach überholen? ausbremsen, keine Ahnung. Und Vollgas. Oh, das bist ja du. Drück auf die Tube, Keule. Mach ich doch schon die ganze Zeit. Hoppala, Entschuldigung. Aber jedenfalls, bei mir heißt es irgendwas mit rechter Taste. Mit RT, also ich weiß nicht, was ich da Du hast machen nur, muss. Glaub ich, Gas und Steuer und ich muss hupen. Ups. Hey, komm schon, ist vorbei. Hey, du blöde Sau. Geh jetzt endlich mal weg hier. Sonntagsfahrer hier. Ja, ich glaube, jetzt haben wir die Rush Hour bekommen. Aber es ist eine andere Mucke als vorher, oder? Ich könnte im Fall gar nichts sagen. Ich glaube schon. Also mir scheint's nur. Es ist der andere reingefahren. So, Schub. Das kann man hier gar nicht an. Ja, lass doch lieber den Schub lieber mal da für den Notfall. Ja, der ladet Wenn wir schon dann nachher die Großen überholen müssen. Ladet schon wieder auf. Geh weg hier! Kann nichts dafür, es ist einfach so breit. Also du bist so breit. Nein, das Auto ist so breit. Ich bin ganz schmal. Ja, es wird gerade verbreitert, wenn du drin sitzt. Hätte ich keinen Beifahrer, könnte ich da noch schmaler sein. Nur zur Warnung. So, wir sind in der Nähe. Ich gebe nochmal Schub. Weg hier! Ja, jetzt müsste doch gleich kommen, oder? Ja. Ja, wo ist er denn? Ja. Ah, hier ist. Aber wieso hier ist er Bleib vorbei? direkt hinter dem LKW, lass ihn nicht außer. Also muss ich hinten ranfahren. Ja, irgendwie jetzt einfach. Ran, Gib aber mal nicht Turbo! rein. Turbo! Ja, ladet erst noch. Das ist gerade komplett Nein, ich hab verschwendet. grad, nein, ich hab genau. Angst? Weiß ich, hier die ganze Zeit Gas und alles. Also muss ich jetzt wirklich die ganze Zeit nur hin und her fahren? Also hin reinfahren? Ein kommt. Ups. Nein, also. Na, komm schon. Komm schon, Auto. Gib Gas. Wo hätte der Kerl seinen Führerschein bekommen? Wahrscheinlich vom gleichen Typ, der dir das Fahren beigebracht hat. Also, das warst du also. Okay. Das erklärt einiges. So, jetzt. Komm schon. Ah, das wollte ich eben schon mal machen. Oh, aber die Road is closed. Achtung, Achtung, Achtung! Gib mal Gas! Kann nicht. Müssen wir einfach so lange dranbleiben an den Ja, Kerl? da ist jetzt eh die Road geclosed. Also, ich glaube, das Fahrzeug kann wir jetzt auch nicht mehr. Also, musst nur auf die gelbe Streifen, gelben. Ja, ich weiß, aber dann plötzlich machst du einfach gegen die Wand und dann habe ich so dermaßen Rückschub. Hey, ich war noch unten! Meine Großmutter fährt besser Auto als du. Die hat nicht Also mal. was denn? Deine Mutter? Meine Großmutter. Oh. Ah, wir haben es geschafft. Hey, wir sind in Miami Beach. Ja. Ah, mein Hey, Haus da freu hinten, dich. siehst du es? Ah, Bandhaus. Aber trotzdem, wir haben es tatsächlich geschafft. Wir mussten einfach so lange hinten herfahren. Also ich finde, das sollte sich besser kommunizieren. Aber wieso haben sie jetzt eigentlich sie entführt? Was ist eigentlich der ganze Geld Sinn und dahinter? deinem Geld und meiner Frau, also Lady. Okay, das ist gerechter Tausch. Ich krieg das ganze Kohle und du kriegst die Dame. Genau. Übrigens ist sie eine Ladyboy. Nichts, wir haben sie verloren. Lass uns gehen. Nein, nein. Sie sitzen in der Falle. Es gibt keinen anderen Weg aus dem Hafen. Sie werden uns nicht entkommen. Und was ist mit dem Tor? Keine Sorge, ich kümmere mich drum. Oh, okay, ich gehe zurück zum Wagen. Ja klar, mach's dir ruhig gemütlich. Könntest du mal diese Kisten hierher bewegen? Oh, okay. Wieso? Willst du nicht mit Elektrozaun hier klettern? Ich bin elektrisierend genug. Ja, du musst den Stapel nehmen, natürlich. Du kannst schon nicht auf deine Kraft einsetzen. Ja, aber ich kann also nicht hochfahren. Warte, warte. Steig hier rauf. Steig doch drauf, du! Hier müsste es okay sein. Ah, jetzt. Ich kann ja auch nicht vorher. Ha, weil es nicht legal ist. Ja, warte. Hey, versuch mal rüber zu springen, anstelle von runter. Hä? Hä? Hiermit, er geht nicht weiter. Sorry. Ah, jetzt. Okay. Pixel, genau. Zieh mal den Hebel. Wo? Der da? Nein, der Hebel. Wo? Da? Nein, den Hebel. Da hinten? Nein. Ach, der Hebel. Nein, das ist auch kein Hebel. Ich meine den Hebel. Ah, der zwischen den Beinen. Ja, was? Hier, den hier habe ich gemeint. Oh. Hallöchen. Ich dachte schon, wir wären unterbeschäftigt hier. Wie ging das nochmal? Los, greifen wir sie uns. Also X, schwacher Schlag, A für schwerer Schlag. Ups. Hey, ich war noch nicht bereit, du. Komm her. Ab in den Laster. Ja, kannst nicht reinwerfen, ne? Ah, Bier. Schon wieder am Suffen. Früh ja, am Morgen. Ich hab Durst. Ah! Das war nur das Aufwärmtraining hier. Ja, dann auf. Was warten wir? Lass uns reingehen. Ich weiß nicht, warum ich eben noch auf dich höre. Ich weiß wieso. Wegen Nicole natürlich, ja? Hey. Weil ich der Cooler von beiden bin. Okay. Kuckuck, hier bitte. Nee, nee. Na, schau schon hier. Hey, was machst du denn hier? Faulenzen? Ach, wollte den Heben nochmal ziehen. Schon wieder gesoffen. Ein paar ordentliche Biere am Tag, das verleiht. Das macht erstmal happy. Okay, was muss ich hier machen? Ein Schieberätsel. Okay, bis hierhin. Bis hierhin und nicht weiter. Hä? Meister auf den Sprung, Mensch! Hä? Das hätte ich sogar gekonnt. Du kommst nicht mal so hoch rauf. Ja, das ist eigentlich nicht mal so weit, aber. Oh. Ah, komm mal hier runter. Hier gibt's eine Prügelei. Obwohl, bleib ruhig oben. Ich mach's alleine. Ich komme. Ich komme. Ich komme. Ich komme. Ja, du kannst ruhig oben bleiben. Also ich habe hier alle Hände voll zu tun. Ja, ich komme. Der Typ hat immer noch seine Sonnenbrille an. Ah, dafür habe ich es auch mit meinem Bier verdient. Komm jetzt endlich mal runter, Mensch. Ich bin unterwegs. Wir müssen mal hier lang. Ah, okay, interessant. Auch nicht. Und hier? Nee. Kann ja auch nicht springen oder so. Ah. So. Oh, nee. Ah. Oh je. Haha, komm mal hier vorbei. Ja, kommst du? Oh je. Hab dich ausgesperrt. So sportlich bist du also auch nicht. Pop, pop, pop. Okay, los. Aber warte mal, ich hab doch irgendwie. Ah. Ja, schaffen wir es? Nee. Oh. Hey, ich hab's gerade geschafft. Ah, warte. Jetzt haben wir wirklich ein Schieberätsel. Kurz zu der Box. Ja. Ah. Aber kurz. Das kam schon hin. Ah, hier lang. Aber wir müssen eigentlich den Hebel da oben noch bedienen, oder? Ja. Aber warte, jetzt kommst Warte mal kurz. Ah, Ja, das heißt, jetzt bin ich hoch. Abgeschaltet. Okay. Ja. Nie unter der Box durchlaufen. Okay, gut. Es ist ein ziemlich einfaches Schieberätsel gewesen bis jetzt. Noch. Ah, was kommt jetzt? Bossfight. Hast du das Geräusch gehört? Nein, Und jetzt? Nein. Du, so wie es aussieht, möchten uns diese Herren nicht vorbeilassen. Glaubst du? Au! Hey, also Hey. ich kann wenigstens eine Warnung geben. Vorsicht. Hey, oh. Achtung, das macht Damage. Das macht Damage. Einfach schnell in Bewegung bleiben. Ne? Ups, Vorsicht. Das macht auch bei denen Damage. Hehe, daneben. Hier, trinke erstmal ein Bier. Ah, ups, hat er mich erwischt, der Trottel. Hey, bin ich schon wieder erwischt. Ha, hat jetzt auch für seinen anderen Kumpel umgehauen. So, da steht noch einer. Da will was noch. Da steht er immer noch. Vorsicht! Komm, komm. Jetzt. Ah, Weitergehen. Hier gibt's nichts zu sehen. Ja, wir sind ein bisschen Polizist. Oha. Oh, machen wir einen auf Tekken. Auto demolieren. Oh Gott. Oh. Ja, ich glaube, der große Kerlchen da ist für mich. Was da lebt ist immer noch. Ja. Hey. Ich bin stärker als du. Komm, machen wir das Auto kaputt. Hoffentlich gibt es am Ende langsam das Energie. Ich brauche dringend. Da hast du. Ah. Hey. Oh, noch ein Dicker. Oh, Vorsicht. das ist kaputt. Da wird ja sogar du neidisch. Haha, auch erwischt. Nimm das. Und das. Bong. Oh, wir haben das Auto schon demoliert. Okay. Na, kommt her. Demontiert und demontiert. Was denn? Der Große ist schon kaputt? Volltreffer. Hey, der kann sogar Karate. Hast du gesehen? Sind das Boden? Nein, das sind Erbsen. Bloß die Finger davon. Oh, nee. Oh, Button Mash. Ah, das ging ja. Oh. Kabel, Gabel, Salat. Oh nein, das ist K1. Das ist der verrückten Wissenschaftler. Beziehungsweise Wissenschaftler. Er wollte einfach die Weltherrschaft an sich reißen, indem er die ganze Menschheit alle Zahlen vergessen lässt. Stell dir vor, da hast du keine Million mehr. Ach so. Kein Geld. Alle Taschenrechner und das sind jetzt also kann man nicht mehr gebrauchen und alles. Ja, unbrauchbar. Nicht. Hör auf, dich zu wehren. Ich kann dir alles bieten. Reichtum, Ruhm, Glück. Aber wieso eigentlich? Was hat sie denn? Hat sie einfach so einen großen Vorbau? Mhm. Ja, okay. Die schöneren Locken. Naja. Wir sind füreinander gemacht. Tu doch nicht so, als ob du mich nicht willst. Naja. Ich bitte dich nur um diesen einen Gefallen als Gegenleistung. Das Einzige auf der Welt, das mich noch mehr anwidert als sie, sind ihre gekochte Bohnen. Oh mein Gott. Er ist also doch der Typ, der hier Bohnen in Dosen verkauft. Ich will niemals die eure sein. Ich werde alle Zeit der Welt haben, um dich dazu zu bringen, deine Meinung zu ändern, sobald wir sicher auf meiner Insel sind. Meine Meinung nie ändern. Genau. Sie wird ihre Meinung nie ändern. Er kann nicht mehr die Klappe halten. Wer zum Teufel bist du jetzt? Bist jetzt du? Ihr Freund. Was? Ihr Freund. Wie konntest du? Du bist mein! Niemand sonst soll sie dich haben. Dieser Typ ist nicht. Haha. Pech gehabt, Faski. Was? Was? Bob, schnapp sie dir und lass uns abhauen. Nicht, mach die beiden fertig. Wir dünnen es. Wer ist hier fett? Hey, hast du gehört? Der Kerl will dich Knülle machen. Knülle machen. Nee, jetzt hat noch niemand gehört. Aber wo geht das Dickerchen hin? Ups, Vorsicht. Autsch. Ja, warte kurz, ich kümmere mich um Dickerchen hier. Nein, ist er noch da? Weiß nicht. Der Shift dahin. Ja, wir müssen ja sowieso übersetzen. Nachher. Hä? Na, Was hat die meine Arsch. Hey! Guck mal, wer da kommt. Was für Trottel, ne? Bringen ihren eigenen Verderben rein. Und sind dann so dermaßen festgepackt, dass sie nicht mal mehr aufstehen können. Oh, Hey, was ist hier los? Du, ich glaube, es geht der Hauptgang. Okay, wir müssen den Überraschungseffekt nutzen. Super Idee! Ja, also wenn der Text nicht immer so schnell. Hey, nein, guck dir die beiden an. Das sind zwei berühmte Schauspieler. Das sind die beiden Schauspieler, die eigentlich uns spielen sollten. Da ist sie. Wir müssen sie retten. Und wie seid ihr hier hergekommen? Schmeißt sie über Bord. Das war's dann wohl mit dem Überraschungseffekt. Und eben, es gibt auch zwei Schauspieler, die sehen fast aus wie Bud Spencer und Terence Hill. Ja. Boah, Achtung, oh. Okay. Wow. Vorsicht! Aha! Die sehen fast auch gleich aus wie Bud Spencer und Terence Hill. Ich habe extra explizit Filme gemacht, die ähnlich sind wie sie. Also eben. Okay. Ich müsste mal nachschauen, wie die beiden heißen. Es gibt ein Paar, wo ganz berühmt geworden sind. Relativ. Und habe ja extra explizit auch noch Titel gemacht, die ähnlich geklungen haben wie die Filme von Bud Spencer und Terence Hill. Verstecken wir uns hier. Wieso verstecken? Hier gibt's doch mehr zum Prügeln. Willst du vorlesen, Faski? Wer Das ist dein zur Charakter. Hölle seid ihr? Zurück an die Ruder. Vorsicht, Kapitän! Das müssen die zwei Eindringlinge sein. Schau mal an. Die zwei scheinen dieselbe Konfektion. Konfektionsgröße wie wir zu haben. Und ein bisschen gleich tun sie uns auch. Gleichen tun sie uns auch. Das war deiner. Warum schaut ihr denn so? Was wollt ihr von uns? Ich will deine Klamotten, deinen Stiefel und dein Motorrad. Aber ich besitze kein Motorrad. Dann nehmen wir eben dein Schiff. Verprügelt diese Gauner. Machen wir, Offizier. Ah, kein Button-Mashing? Nein. Okay. Da sind sie. Sie sind ins Meer gesprungen. Alarm! Aufgehoben. Jeder kehrt zu seinem Posten zurück. Ja, Kapitän. El Capitano. Gut, retten wir jetzt das Mädchen. Hä? Keine Sorge, ich kümmere mich darum. Ist das nicht eigentlich dein Text? Ich meine, ich müsste jetzt eigentlich sagen, retten wir jetzt die Kohlen. Ich war auch verwirrt. So, psst. Du schon wieder. Wie bist du hierher gekommen? Ich weiß es auch nicht. Da über die Metallstäbe bist du gekommen. Ich häng hier nur rum. Du musst leise sprechen, sonst hören die uns. Wir haben keine Zeit für Erklärungen. Wir möchten dir helfen zu fliehen. Nein, ich kann nicht gehen. Die haben meinen Vater. Ich habe Angst, dass er in Gefahr ist. Psst. Lass mich raten, unser Vater ist ein berühmter Wissenschaftler. Wir werden uns um deinen Vater später kümmern. Du bist diejenige, die in Gefahr ist. Ich werde nicht ohne ihn gehen. Wenn du mir wirklich helfen willst, dann helfe mir, ihn zu retten. Er ist zu gefährlich, dich hier. Es ist zu gefährlich, dich hier zu lassen. Ich bitte dich, ich mache alles, was du willst. Ach du meine Fresse. Herr Faski? Ja. Gentleman, bitte. Würdest du mit mir zu Abendessen, nachdem wir ihn gerettet haben? Nur ein Abendessen? Und dein Freund stimmt zu? Gut. Denn ich stehe auf Bud Spencer. Natürlich wird er zustimmen. Es geht ja um das Leben deines Vaters. Ich kümmere mich drum. Hey, also da war ich auch noch ganz schön Mut, hä? Hier runter zu springen. Das sind schließlich auch etwa so 3, 4, 5 Meter. Also, was ist der Plan? Der Plan hat sich geändert. Der Vater des Mädchens ist sehr reich und sie hat uns viel Geld angeboten, um beide zu retten. Die schulden uns eh schon sehr viel Geld. Sie hat gesagt, dass sie uns mindestens das Doppelte geben werden. Ach so, sag das doch gleich. Lass uns den Alten retten. Level. Und wieder ein Level komplett. Autsch, der Punktestand. Ja. Ich mache hier wirklich die ganze Arbeit. Eigentlich sind wir schon beim Strand. Ja. Waren das also 1, 2, ja, okay, das waren 2 Kapitel. Jetzt haben wir nur noch 4 vor uns. Also gut, hast du die Sonnencreme dabei, Faski? Ich muss noch braun werden. Das Ich dachte, du willst schön aussehen für deine Teuerste.